Hey, hör mir doch zu. Hey. Was soll die Scheiße? Hey, sie hat mich geküsst. Piss dich, Tessa. Was soll die Scheiße? Wieso machst du das? Was juckt's dich, hä? Du hattest was mit der. Nein, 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 du verdrehst alles. Du hast den Typen da direkt vor meinen Augen geküsst. Na und, was hast du getan, hä? Gar nichts. Wo ist dein verdammtes sie Problem? Sie hat gerade gesagt, eine Lady genießt und schweigt. Schissener Lügner! Tessa, sowas nennt man Redewendung. Du weißt doch, dass ich dich nie im Leben betrügen würde. Warst du vorhin bei ihr? Warst du mit der den ganzen Abend verschwunden? Ja. Ich wollte sie bitten, dass sie mir verzeiht. Wieso? Weil ich versuche, ein besserer Mensch zu werden. Für dich. Das versuche ich die ganze Zeit. Sag mir, was ich noch tun soll, damit du mir glaubst, dass ich dich liebe. Sag's mir. Du wirst mir nie verzeihen, oder? Du wirst immer wieder davon anfangen. Immer wieder. Weil ich dir nicht vertraue. Was siehst du? Macht. Die Macht eines Königs. Macht ist etwas sehr Gefährliches. Sie zieht die Bösen an. Und sie verdirbt die Guten. Ich habe nie um Macht gebeten. Macht ist nur für diejenigen bestimmt, die bereit sind, sich tief zu beugen, um sie aufzuheben. Ja, das verstehe ich. Wenn man jemanden ganz zufällig für einen Moment anschaut, wenn man ihn sucht, weil er nicht in der Nähe ist, wenn man morgens auf jemanden beim Schuhschrank wartet und hofft, ihm zufällig zu begegnen, und wenn das nicht zutrifft, ist man ein wenig enttäuscht. Und dann läuft er plötzlich im Flur an dir vorbei und das allein lässt dich den Rest des Tages auf Wolke 7 schweben. Man bekommt das Gefühl, alles schaffen zu können, selbst wenn man in den letzten Stunden noch Mathe oder Sport hat. Ihn zu sehen reichte, um glücklich zu sein. Bis vor einem halben Jahr war das Liebe für mich. Die Liebe, die ich heute empfinde, ist ein wahres Wunder für mich. Nur du bedeutest mir was. Du hast eben verloren, weil du dich selbst aufgegeben hast. Du hast nicht geglaubt, dass du ihn besiegen kannst. Ich weiß, dass du es schaffen kannst. Du hast die Kraft dazu. Du bist mein Sohn, verstehst du das nicht? Aber du bist auch ein reicher, verwöhnter kleiner Kerl, dem bisher alles abgenommen wurde. Es wird langsam Zeit, dass du was für dich selbst tust. Fang endlich an. Du darfst dich nicht darauf verlassen, dass die Welt dir auf halbem Weg entgegenkommt. Das hat sie gar nicht nötig. Verstehst du, was das bedeutet? Wenn du was willst, mein Junge, dann musst du es dir nehmen. Verstehst du das? Du musst dafür kämpfen. Geh rein und versuch es. Ich weiß, du besiegst ihn. Aber selbst wenn du es nicht schaffst, was soll's? Dann verlierst du. Solange du aufrecht verlierst, wie ein Mann, ist das kein Problem. Denn damit bewahrst du dir die Achtung der anderen. Ich garantiere dir, wenn du da nicht reingehst, wird es dir leid tun. Du wirst es dein Leben lang... Aber Gus, mein Liebster, ich kann gar nicht sagen, wie dankbar ich dir bin für unsere kleine Unendlichkeit. Du hast mir in unserer kurzen Zeit eine kleine Ewigkeit geschenkt. Und dafür werde ich dir ewig dankbar sein. Ich liebe dich so sehr. Ich liebe dich auch. Ich habe gesagt, ich werde nicht zulassen, dass dir was passiert. Darauf kannst du dich verlassen. Du musst nie wieder Angst haben, so wie in dieser Sache. Ich habe an dir gezweifelt, entschuldige. Wenn jemand von den anderen sein Vertrauen in mich verliert, ist mir das egal. Nur du darfst das nicht. Wieso? Du weißt wieso. Weil ich dich liebe, Donna. Versuchen? Eine Ehe versucht man nicht. Wenn man sie eingeht, heißt es bis ans Lebensende Reis mit Linsen. Bist du bereit dazu? Pack mir keine Angst ein. Das hier habt ihr schon Angst ein? Dann bist du nicht bereit dazu. Na gut, dann gehe ich eben. Bunny? Sagst du jetzt endlich, ja? Sag ehrlich.
wieso du mich heiraten willst. Weil du mich längst am Haken hast. Weil ich von dir besessen bin. Ich habe immer noch dieselben Träume, nur im Doppelpack. Ich will die ganze Welt erkunden, nur mit dir an meiner Seite. Hör mal, die Zeit steht für keinen still. Sie fliegt vorbei und wir bleiben zurück. Bevor ich allein zurückbleibe, will ich sie lieber mit dir verbringen. Mit dir bin ich glücklich. Im Kopf bin ich mit dir längst verheiratet. Du musst bloß noch Ja sagen.